Schönen guten Tag euch. Bevor ich hier viel rumschreibe, ich bin auf der Suche nach einem Multitool. Das Ganze muss nicht kein Swiss Multitool sein. Das ist mein altes Anfang 2000 aus meiner Lehrzeit als Schlosser, Metallbauer, Konstruktionstechnik. Ja, es hat gelitten. Die Spitze beim Schweißen, ja, die hat eine besondere Hitzebehandlung erfahren. Wo ist er denn? Hier. Das ist alles gar nicht so einfach. Der Dosenöffner, ja, gerade wieder biegen. Die Säge musste auch mal durch ein Kupferrohr durch, oder vielmehr durch ein Kabel durch. Dann Schraubendreher, Hebel, Werkzeug, das Ganze ist in Ordnung. Ne, das hier, dieser Meißel. Ja, wenn man halt unterwegs ist und Kleber entfernen muss und nur eine Flex dabei hat. Die Feile hat anständig gelitten. Und vor allen Dingen der Wellenschliff. Hier ist noch Wellenschliff, aber auf der Rückseite so ist im Endeffekt wie eine glatte Klinge. Möchte ich das Ganze in Revision schicken? Nee, das soll so bleiben, wie es ist, weil mich das Ganze an schöne Zeiten erinnert. Was heißt an schöne Zeiten? An gewisse Zeiten erinnert. Jetzt hatte ich wurde ich mal darauf angesprochen von Beamten, sage ich mal. Hier meine Jeans und der ein oder andere wird das schon mitbekommen haben, dass ich seit gut einem Jahr trage ich das bei mir. Oh ne, wenn das jetzt zuschnappt. Ja, ne? Tragen Sie ein weiteres Messer irgendwo bei sich? Ja, trage ich bei mir. Ja, dann so, ne? Oder hat das Ganze zu sagen, in meinen Augen. Und hier mein Sidekick, hier oben in dem kleinen Fahrradrucksack. Bis ich das hier rausgefriemelt habe, ich weiß gar nicht, ob ich das mit einer Hand hinbekomme. Da muss ich... So. Okay. So. Deswegen wurde ich jetzt angepisst. Was heißt nicht angepisst, aber ich sollte es besser daheim lassen. Weil ich könnte das Ganze ja so in der Hosentasche tragen und dann ja, öffnen. Also bin ich auf der Suche nach was Neuem. Was ich gerne hätte, wären wieder 2 Klingen, eine Säge, Dosenöffner, Schlitzschraubendreher auf jeden Fall. Kreuzschlitz brauche ich jetzt nicht dran. Die Ahle, die habe ich auch damals mal, da haben wir Alubleche verbaut. Die hat auch ordentlich gelitten. Und wie gesagt, wenn man auf dem Bau dann ist, ja, ne? Dann guckt man halt, dass man das irgendwo wieder hinbekommt. Ich liebe mein Swiss Tool,
Aber ich möchte auch irgendwo ein bisschen was anderes haben. Aber es darf nicht einhand bedienbar sein. Da wird es vieles geben. So mein Preislimit ist 100, maximal 120 Euro. Neu. Das ist die Tasche dazu. Wie man sieht, auch einiges mitgemacht. Das Werkzeug war dabei. Die Bits sind mittlerweile alle mal ausgetauscht worden. Ja, so ist es halt, ne? Habt ihr da irgendwie einen Ratschlag?